Hallo Leute, hier ist ein kleines Update Video von unserem Project the Machine. Wie ihr nicht sehen könnt, haben wir hier ein Snowplower angebracht, der ist komplett selbst gebaut, vom Alexander. Hier haben wir mit einem Winkel und einer Leiste hier, das war mal ein halb durchgeschnittenes Rohr. Haben wir das hier an dem Rohr angebracht und haben somit unser Plow. Dann haben wir hier einen Traxxus Querlinger. Da haben wir dann einfach so einen billigen Servo reingebaut, der muss noch reward-proof werden, damit das im Schnee alles klar geht. Dann hier die Free Racing Winch. Die führt hier zu dem, da haben wir so einen kleinen Haken. Ich hoffe ihr könnt es erkennen. Und dann kann ich den Klau anhand der Fernsteuerung hoch und runter bewegen. So. Mit dem Servo können wir dann, der ist hier mit einem Servo-Maut ist der dran befestigt. Können wir den dann von der Fernbedienung aus hier so bewegen. Rechts und links. Natürlich gerade. So. Wenn ihr noch Fragen dazu habt, wie wir das Ganze gebaut haben, dann kommentiert einfach. Ja. Und ich hoffe euch hat das kleine Video gefallen. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao.